Ja, einen wunderschönen guten Morgen Ihnen zu Hause vor den Bildschirmen. Ganz herzlich möchte ich Sie alle begrüßen aus der Zionshalle hier in Dübendorf. Ja, der Livestream, er wird gerade in diesen Tagen zum großen Segen für uns alle und schön, dass Sie zu Hause davon Gebrauch machen. Damit wir gemeinsam so verbunden sein können und unter Gottes Wort kommen können. Ja, wir wollen gemeinsam darauf achten, was unser Herr uns zu sagen hat in dieser schwierigen Situation aktuell auf der ganzen Welt. Und somit freuen wir uns heute Morgen auf die Botschaft von Norbert Lied. Norbert Lied, der wird sprechen zum passenden Thema Corona-Fieber. Ja, und ich begrüße dich, lieber Norbert, hier im leeren Zionshallensaal. Er wird jetzt gerade eingeblendet, also nur Norbert und ich sind hier. Ja, der Saal ist leer. Wie gesagt, Sie sehen uns ausschließlich über Livestream. Ja, beim Blick in die Zeitungen in diesen Tagen, beim Einschalten des Radios, des Fernsehers, da könnte einem Angst und Bange werden. Aber für uns Kinder Gottes, da ist der Blick in diese Medien nicht, man kann jetzt nicht sagen unwichtig, aber der Blick ins Wort Gottes ist für uns Kinder Gottes das Allerwichtigste. Sein Wort enthält so viele Zeugnisse von Menschen, die in großer Not waren und Zeugnisse davon, wie Gott sie durchgetragen hat. Und ich möchte dazu einen Bibelvers lesen aus Psalm 94, 2 Verse aus Psalm 94 und wir möchten diese Verse über diesen Gottesdienst stellen. Ja, diese Verse, sie zeigen, Gott ist da. Gott ist nah, auch dann, wenn wir denken, er sei doch so fern. Psalm 94, die Verse 18 und 19. Psalm 94, die Verse 18 und 19. Ja, so oft ich aber sprach, mein Fuß ist wankend geworden, hat deine Gnade, o Herr, mich gestützt. Bei den vielen Sorgen in meinem Herzen erquickten deine Tröstungen meine Seele. Ja, und das wünsche ich uns allen von ganzem Herzen, dass sein Wort heute Morgen Tröstungen und Erquickungen sein dürfen für ihr und mein Herz. Und wir möchten nun gemeinsam beten und diesen Gottesdienst unter seinen Segen stellen. Ja, lieber Vater im Himmel, wir möchten dir Danke sagen für den Gottesdienst heute Morgen und insbesondere für diese Möglichkeit der Technik heute, dass wir auf dein Wort hören dürfen, dass wir global dein Wort verkündigen dürfen und alle zu Hause können es mitverfolgen. Herr, das ist ein großes Geschenk. Wir danken dir. Und Herr, wir möchten dir danken, dass du größer und mächtiger bist als alle gegenwärtigen Situationen, als alle Medienberichterstattungen, Herr. Ja, du hast alles im Blick. Dir gerät nichts außer Kontrolle. Ich möchte dir danken, Herr, dass du, der uns Ohren geschenkt hat zum Hören, dass du noch viel mehr hörst, Herr, dass wir wissen dürfen, dass wenn wir mit dir reden, dass du darauf achtest, dass du das hörst, dass du handelst, Herr. Wir möchten dich loben und preisen dafür und wir möchten dir einfach vertrauen, die Ruhe bewahren, uns an dich klammern. Und ich möchte dir danken, Herr, für dein Wort und wir bitten dich, lass doch dein Wort ganz viele Tröstungen heute Morgen enthalten für uns alle. Und lass diese uns erquicken, Herr.
Ich möchte dich bitten, speziell für Norbert, dass du ihn segnest beim Austeilen deines Wortes, dass du ihm hilfst bei den Formulierungen, dass du ihn gebrauchst, um viele Menschenherzen zu stärken in der Nachfolge, aber auch um die Sünde bewusst zu machen bei denen, die dich noch nicht kennen, Herr, und dass diese Botschaft dazu führen darf, dass viele Menschen dein Erlösungswerk kennenlernen und sich für dich und das entscheiden, Herr. Wir bitten dich, wirke du durch deinen Heiligen Geist. Und ich möchte dir Danke sagen, dass du einfach gegenwärtig bist. Wir befehlen dir alles an. Amen. Ja, nun eine Information beziehungsweise über den Mitternachtsruf in dieser aktuellen Corona-Lage. Vorläufig finden hier in der Zionshalle beziehungsweise auf dem Gelände des Mitternachtsrufs keine Veranstaltungen statt. Das hat natürlich zur Folge, dass ganz viele Veranstaltungen abgesagt wurden beziehungsweise auch noch werden. Und es hat auch Auswirkungen auf unterschiedliche Israel-Reisen. Und da bitte ich Sie, um jeweils die aktuellsten Informationen zu haben, dass Sie unsere Webseite konsultieren, beziehungsweise mnr.ch/Coronavirus. mnr.ch/Coronavirus. Dort finden Sie alle Informationen zu allen großen und auch kleinen Veranstaltungen. Ich bitte Sie, diese immer wieder aufzurufen. Eine Information diesbezüglich noch: Die Osterkonferenz vom 9. bis zum 13. April, diese mussten wir leider absagen. Aber es wird am Auferstehungssonntag einen Livestream-Gottesdienst geben, gestaltet mit schöner Umrahmung, mit schöner Musik. Samuel Rindlisbacher, Nathanael Winkler und Norbert Lied werden je eine 20-minütige Botschaft halten. Und das Thema dieses Auferstehungssonntags am Morgen wird dann sein, die Kraft der Auferstehung. Noch ein Hinweis bezüglich einer Verschiebung. Am nächsten Donnerstag, dem 19. März, wäre bei uns im Haus ein Taufgottesdienst gewesen. Dieser wird verschoben auf Donnerstag, den 11. Juni. Ja, bezüglich des Wochenprogramms: Gebetsstunde, Probe Jugendchor, Jugendgruppe Jungschar. Auch hierzu bitte ich jeweils die kurzfristigen Informationen zu beachten und ebenso auch auf die hingewiesene Webseite. Am nächsten Sonntag dann um 10 Uhr haben wir voraussichtlich wieder nur per Livestream einen Gottesdienst hier in der Zionshalle mit Samuel Rindlisbacher. Sein Thema wird dann sein: Ruhe in ruhelosen Zeiten. Herzliche Einladung auch dazu, um 10 Uhr dann den Livestream einzuschalten. Ja, und wenn Sie Menschen kennen, die vielleicht aus gegebenem Anlass auch nicht zum Gottesdienst fahren können, die vielleicht keine Alternative haben, dann machen Sie doch den Livestream bei solchen bekannt, dass auch sie unter Gottes Wort kommen können. Für das schlägt unser Herz, das ist uns wichtig, wenn Sie uns hierbei helfen würden. Ja, und nun an dieser Stelle, da kämen wir zum Dankopfer. Nun, es würde natürlich schwierig werden, das heute an den Ausgängen einzusammeln, aber dennoch gibt es die Möglichkeit für diejenigen, die das möchten, dass sie uns unterstützen. Mittels der eingeblendeten Webadresse mnr.ch/spenden. Mit dieser Webadresse ist das möglich. Das Spendenziel können Sie dort auch selber bestimmen. Heute aber wäre das Dankopfer für unsere Gratisliteratur bestimmt, welche wir produzieren und verteilen. Darunter fallen unsere Zeitschriften, auch das kleine kostenlose Buch, das wir herausgeben, warum es sich lohnt, Christ zu sein, in den unterschiedlichsten Sprachen. Und diesbezüglich darf ich Ihnen noch etwas ganz Besonderes ankündigen.
Und zwar erscheint bei uns im Verlag in Kürze eine kostenlose Verteilbroschüre zum Thema Coronavirus. Diese Broschüre wird zusammengestellt aus unterschiedlichen Auszügen der Botschaft von heute von Norbert Lied, Corona-Fieber. Und wir möchten Sie einfach darauf aufmerksam machen, dass wenn Sie uns unterstützen, eben auch über die angezeigte Webseite, dass wir das besonders für diese Broschüre investieren möchten, um Menschen in ihrer Angst, um Menschen in ihrer aktuellen Unsicherheit Jesus vorzustellen, den Scheinwerfer auf ihn zu leuchten, weg von den Krisen, damit auch sie diesen tiefen Frieden in unserem Herrn Jesus kennenlernen dürfen, gewirkt durch die Erlösungskraft seines Kreuzes und der Auferstehung. Vielen Dank für alle Gaben und auch alle Gebete, in denen Sie für uns einstehen. Ja, wir möchten nun gemeinsam die Textlesung vornehmen aus Psalm 139. Psalm 139. Die Textlesung zur Botschaft von heute Morgen, Psalm 139, die Verse 1 bis 18. Verse 1 bis 18. Dem Vorsänger von David ein Psalm. Herr, du erforschst mich und kennst mich. Ich sitze oder stehe auf, so weißt du es. Du verstehst meine Gedanken von ferne. Du beobachtest mich, ob ich gehe oder liege, und bist vertraut mit allen meinen Wegen. Ja, es ist kein Wort auf meiner Zunge, das du, Herr, nicht völlig wüsstest. Von allen Seiten umgibst du mich und hältst deine Hand über mir. Diese Erkenntnis ist mir zu wunderbar, zu hoch, als dass ich sie fassen könnte. Wo sollte ich hingehen vor deinem Geist und wo sollte ich hinfliehen vor deinem Angesicht? Stiege ich hinauf zum Himmel, so bist du da. Machte ich das Totenreich zu meinem Lager, siehe, so bist du auch da. Nähme ich Flügel der Morgenröte und ließe mich nieder am äußersten Ende des Meeres, so würde auch dort deine Hand mich führen und deine Rechte mich halten. Spreche ich, Finsternis soll mich bedecken und das Licht zur Nacht werden um mich her, so wäre auch die Finsternis nicht finster für dich und die Nacht leuchtete wie der Tag. Die Finsternis wäre auch für dich wie das Licht, denn du hast meine Nieren gebildet. Du hast mich gewoben im Schoß meiner Mutter. Ich danke dir dafür, dass ich erstaunlich und wunderbar gemacht bin. Wunderbar sind deine Werke und meine Seele erkennt das wohl. Mein Gebein war nicht verhüllt vor dir, als ich im Verborgenen gemacht wurde, kunstvoll gewirkt, tief unten auf Erden. Deine Augen sahen mich schon als ungeformten Keim und in dein Buch waren geschrieben alle Tage, die noch werden sollten, als noch keiner von ihnen war. Ja, und wie kostbar sind mir deine Gedanken, o Gott. Wie ist ihre Stimme so gewaltig? Wollte ich sie zählen, sie sind zahlreicher als der Sand. Wenn ich erwache, so bin ich immer noch bei dir. Soweit das Wort Gottes. Ja, wir wissen, im Moment äußern sich zahlreiche Experten aus allen unterschiedlichen Berufsbereichen zur aktuellen Corona-Situation. Aber das Schöne ist, kein Mensch hat das letzte Wort, sondern Gott hat das letzte Wort. Und nun freuen wir uns auf das Vortragslied mit genau diesem Titel: Gott hat das letzte Wort. Deborah Bruno und Nathalie Hurter, sie werden noch unterstützt von Julia und Lara und sie singen nun gemeinsam dieses Lied. Und anschließend darf ich dann direkt dich, lieber Norbert, nach oben bitten, um uns die Predigt zu halten zum Thema Corona-Fieber.
Gottes reichen Segen dir, lieber Norbert, aber auch uns allen, überall, wo Sie uns mitverfolgen, des Herrn Segen zum Hören des Liedes und dann anschließend zur Botschaft. Wenn alles zu Ende ist, wenn die Nacht hereingebrochen ist, wenn es keine Lösung gibt und die letzte Hoffnung stirbt, wenn alles verloren scheint, wenn die Trauer sich mit Wut vereint, sind die Berge viel zu hoch und der Abgrund viel zu tief. Gott hat das letzte Wort, dort wo das Ende droht, setzt er seinen Plan mit uns Menschen fort. Gott hat das letzte Wort, er wendet deine Not und dann wird das Kreuz dir zum Hoffnungsort. Denn Gott hat die Übersicht, er hält immer, was er uns verspricht. Drum vertraue ich auch dann, wenn ich selber nicht mehr kann. Gott hat das letzte Wort, dort wo das Ende droht, setzt er seinen Plan mit uns Menschen fort. Gott hat das letzte Wort, er wendet deine Not und dann wird das Kreuz dir zum Hoffnungsort. Er ist der Glücklichmacher, der Überwinder, der Alleskönner, der Todbezwinger. Er ist der Sorgenkenner, der Sehnsuchtstiller, der Chancengeber, der Worterfüller. Gib nicht auf, gib nicht auf, gib nicht auf, gib nicht auf. Gott hat das letzte Wort, dort wo das Ende droht, setzt er seinen Plan mit uns Menschen fort. Gott hat das letzte Wort, er wendet deine Not und dann wird das Kreuz dir zum Hoffnungsort, dir zum Hoffnungsort. Ja, einen wunderschönen guten Morgen. Das ist ja auch symbolträchtig gewesen, dieses Lied, das wir gerade hörten, schon allein deshalb, weil hier zwei Generationen gestanden sind. Es geht weiter. Gott
hat das letzte Wort. Es ist schon eine sehr, sehr ungewohnte Situation. Philipp hatte schon gesagt, vor einem leeren Saal zu stehen und eine Botschaft zu halten, einen Vortrag oder eine Predigt, das hat es, glaube ich, noch nie gegeben. In der ganzen Lebenszeit des Missionswerkes Mitternachtsruf, das ist schon fast gespenstisch oder sogar apokalyptisch. Man könnte sich vorstellen, ja, das kann ja in Zukunft irgendwann mal so werden, ja, dass an Jesus gläubige Menschen nur noch vereinzelt überhaupt zusammenkommen können. Gut, die Botschaft heute Morgen, Corona-Fieber. Und Sie erlauben mir, dass ich jetzt auch noch mal ganz kurz, bevor ich beginne, ein Gebet spreche. Liebevoller Vater, du bist die Zukunft, du hast alles deinem Sohn Jesus Christus übergeben. Er ist die Garantie, die Zuversicht, die Hoffnung für diese Welt, für alle Zeit und Ewigkeit. Mit allem hast du etwas vor. Es hat Sinn. Auch die jetzige Situation. Bitte lass uns dein Wort verstehen. Öffne uns die Augen, die Ohren, dass wir hören, dass wir sehen, die verstehen, die Wunder in deinem Wort. Das bitten wir in Jesus Christus. Amen. Wir hatten ja als Missionswerk Mitternachtsruf ein kleines Video erstellt, etwa 12 Minuten. Ich möchte übrigens heute Morgen einfach diese Thematik ein bisschen mehr ausdehnen, noch andere Aspekte hinzunehmen. Und aufgrund dieses Videos, das ziemlich weit verbreitet worden ist, das unser Missionswerk erstellt hat, hat uns unter anderem, es kamen sehr viele Schriften, E-Mails und so weiter, aber eine Person, das hat mich auch bewegt und ich möchte lesen, was diese geschrieben hat. Ich zitiere: Soeben habe ich Ihr Video zum Virus angesehen. Ich erlebe hautnah, wie die Menschen um mich herum zusehends in Panik geraten. Ich arbeite im Verkauf und jeden Tag gibt es neue Infos und Vorschriften, wie man sich am besten schützt. Einige spotten täglich, es wäre alles übertrieben. Andere rennen los und hamstern die Regale leer. Öfter werde ich böse gefragt, warum ich keine Angst habe. So versuche ich als kleines Licht in meiner angstvollen Umgebung zu leuchten. Wie gelegen kommt mir da Ihr Video? So wird es zur Ermutigung an alle meine Lieben versendet. Ich frage mich oft, wie kann ein Mensch solche Krisen nur ohne den Herrn Jesus überstehen? So völlig ohne Halt. Was für ein Vorrecht, ein Kind Gottes zu sein. Damit ist eigentlich schon alles gesagt. Und doch wollen wir es noch ein bisschen weiter ausführen. Corona-Fieber, unsere Welt befindet sich in diesem Fieber. Corona ist ein lateinisches Wort, das aus dem Griechischen entlehnt ist und bedeutet so viel wie Siegeskranz oder Krone. Ich hatte heute Morgen in der Vorbereitung noch im 1. Petrusbrief gelesen und in Kapitel 5, da kommt das vor, Vers 4, da gibt es eine Verheißung und in der Verheißung heißt es, dass es einen unverwelklichen Siegeskranz Gottes gibt für die, die ihn lieben oder die ihm dienen und die für Gemeinde da sind. Siegeskranz Corona. Mit Corona wird aber auch die Oberflächenstruktur
der Planeten bezeichnet. Das ist wie so eine Krone, die man sich auf den Kopf setzt und die so rundherum geht. Die Atmosphäre übrigens, welche die Erde umgibt, oder besser gesagt den Erdkreis umgibt, nennt man übrigens Geokorona. Es geht also bei diesem Begriff um etwas Erdkreisumgebendes. Nicht zuletzt darum, würde ich sagen, ist der Name Corona für die Pandemie, die die Erde jetzt ergriffen hat, zutreffend. Es gibt ja rund um den Coronavirus unzählige Berichterstattungen, also wo man auch liest oder hört oder sieht, ob das in Gesprächen ist der Menschen, ob das in den Medien ist, Coronavirus, Coronavirus, Coronavirus. Kommentare, Diskussionen, sogar Talkrunden darüber oder Interviews mit Fachpersonal, mit Politikern. Und zu Recht werden in diesen Tagen etliche Vorsichtsmaßnahmen getroffen. Doch was man praktisch nicht hört, das ist ein Bezug zu Gott. Ein Bezug zu seinem Wort. Und ich würde mal sagen, gerade jetzt brauchen wir das ganz besonders. Das ist die Wahrheit. Mich erinnert das an eine Aussage Jesu im letzten Buch der Bibel und ausgerechnet in der sogenannten Apokalypsis. Das Wort fällt ja in diesen Tagen auch immer wieder. Ausgerechnet also in der Apokalypsis, das letzte Buch der Bibel, sagt der Herr Jesus, und das lese ich jetzt mal nach der neuen Genfer Bibelübersetzung, Offenbarung Kapitel 3, Vers 19 bis 20. So mache ich es mit allen, die ich liebe. Ich decke auf, was bei ihnen verkehrt ist, und weise sie zurecht. Darum mach Schluss mit deiner Gleichgültigkeit und kehre um. Merkst du nicht, dass ich vor der Tür stehe und anklopfe? Wer meine Stimme hört und mir öffnet, zu dem werde ich hineingehen. Ich finde das ein ganz ergreifendes Wort, ein so passendes Wort. Liebe Freunde, liebe Glaubensgeschwister, liebe Christen, wir sind in großen Teilen unserer Welt derzeit massiv damit beschäftigt, den Herrn des Lebens und sein gültiges Wort vor die Türe zu stellen. Wir verdrängen ihn aus der Öffentlichkeit, aus unseren Schulen, öffentlichen Gebäuden, aus der Politik, aus den Familien und leider sogar aus manchen Kirchen. Und wir merken gar nicht, dass wir uns damit selber großen Raub rauben, indem dass uns der Trost verloren geht. Wir verlieren an Orientierung, wir verlieren an Sicherheiten, wir verlieren an Perspektive für die Zukunft. Ich frage mich jetzt so in diesen Tagen, ich denke, das geht vielen Christen so, sind die Ereignisse unserer Tage nicht ein Anklopfen dessen, der vor der Türe steht? Ein Anklopfen des Herrn aller Herren an das Weltentor oder sogar an die Herzenstür? Dienen sie nicht zur Erinnerung an Gott und an sein Wort? Alle Möglichkeiten werden in Betracht gezogen. Nur diese nicht. Warum nicht? Weil sie wahr ist?
Jemand bemerkte, Katastrophen sind das Megafon Gottes, um eine ihm gegenüber schlafende Welt aufzuwecken. Und ich möchte sagen, Gott liebt uns. Gott liebt diese Welt, auch das entartete Christentum, und er will, dass wir aus dieser Gleichgültigkeit aufwachen und zu ihm zurückkehren. Du wirst es nirgends besser haben als bei dem Gott der Herrlichkeit. Die Bibel hat uns am meisten zu sagen und sie trifft jeden Aspekt unseres Lebens und auch der ganzen Welt übrigens wie den Nagel auf den Kopf. Und sie stellt uns immer die Wahrheit vor Augen. Und deshalb möchte ich an dieser Stelle betreffs des Corona-Fiebers, weil das meines Erachtens untergeht, 3 Gedanken von der Bibel her äußern. Es sind 3 Punkte, die wir schon auf dem kleinen Video hatten, aber wie erwähnt, ein bisschen ausführlicher. Der erste Punkt, der mir auffällt in dieser Weltsituation jetzt, ist die Hilflosigkeit unserer Gesellschaft oder der Menschheit. Da dachte ich an das Wort aus Psalm 103, Vers 14 bis 16, denn er weiß, was für ein Gebilde wir sind. Er denkt daran, dass wir Staub sind. Die Tage des Menschen sind wie Gras. Er blüht wie eine Blume auf dem Feld. Wenn ein Wind darüber geht, so ist er nicht mehr da. Und ihre Stätte kennt sie nicht mehr. Weltweite Erschütterungen, Angst, Hilflosigkeit. Der Mensch, der meint, alles im Griff zu haben, ist nun selber von den Ereignissen in den Griff genommen worden und wird durch dieselben hin und her geworfen. Länder schotten sich ab. Supermärkte werden leer gekauft. An manchen Orten gab es kein Desinfektionsgel mehr. Und zugleich zeigt das alle den grenzenlosen Egoismus und die Skrupellosigkeit der Menschheit oder des einzelnen Menschen oder einiger Menschen. Da gab es doch Orte, da wurden Desinfektionsmittel zu weit überhöhten Preisen verkauft. Oder ich las, dass aus Spitälern, das muss man sich mal vorstellen, Mundschutzmasken gestohlen wurden. Die einen geben sich die größte Mühe, ob es Politiker sind, ob es Virologen sind, ob es Mediziner sind, um der Menschheit zu helfen, und andere nutzen es aus nur für sich selbst. Das sind wir Menschen. Ich sage es einmal so, wir sind krank, auch ohne Coronavirus. Jemand sagt, erst wenn die Habgier des Menschen besiegt ist, werden auch alle anderen Probleme besiegt sein. Genau so ist es. Die Angst, die jetzt zurzeit vorhanden ist, ist berechtigt, denke ich. Ebenso die Vorsichtsmaßnahmen der Behörden, sie dienen ja schließlich dem Schutz der Bevölkerung. Die Verantwortlichen geben sich vorbildliche Mühe, überhaupt mit dieser ganzen Situation umzugehen und Hilfestellung zu leisten. Und wir als Bevölkerung, wir sollten unser Bestes tun, uns daran zu halten und es ihnen so leicht wie möglich zu machen, zum Wohl aller und um Schlimmeres zu verhüten. Da sind wir ja auch bei. Christen übrigens, das darf ich jetzt sicher auch sagen, Christen sollten für die Regierenden und für das medizinische Fachpersonal beten. Wir haben einen Gott, der Gebete erhört. Aber die hier und da aufsteigende Hysterie ist auch ein Zeichen unserer Hilf- und Haltlosigkeit. Da ging alles noch um Greta und wir haben uns und andere verrückt gemacht und jetzt könnte man sagen, Greta ist aus, Corona ist in.
Mit einem Mal hat sich alles verändert und alles steht Kopf. Und jetzt gibt es nur noch das Thema. Wir sind buchstäblich hin und her geworfen. Wir verlieren den Halt, wir verlieren an Sicherheiten. Plötzlich sind wir schockiert und unsere ganze Machtlosigkeit steht uns vor Augen. Unsere Begrenzungen. Wir merken auf einmal, dass unser Leben ja doch immer nur am seidenen Faden hängt. Übrigens nicht nur durch den Coronavirus, überhaupt, jeden Tag. Und wenn dieser wieder vorbei sein sollte, irgendwann mal, stehen wir doch immer in Gefahr und eines Tages wird sich der Deckel über uns schließen. Aber jetzt, ganz besonders, steht uns die grausame Realität des Todes wieder vor Augen. Den darf es ja gar nicht mehr geben, den Tod. Da wird ja gar nicht mehr drüber geredet. Man redet ja immer um Leben und Technologie und Fortschritt und wie weit wir schon vorangekommen sind. Und jetzt kaufen wir in Hysterie und weil wir nichts mehr im Griff haben, die Supermärkte leer. Jesus bringt das alles mal, das hat mich sehr bewegt, er bringt das einmal in einem Gleichnis auf den Punkt. Er vergleicht ja unseren Leib kann man ja vergleichen mit einem Haus, mit einem Gebäude. Und Jesus hat einmal gesagt über Menschen, die ihm nicht vertrauen und die ihn und sein Wort nicht zum Fundament ihres Lebens haben, die vergleicht er mit einem Haus, das auf Sand gebaut ist. Und wenn dann Regen, Ströme und Winde kommen und an dieses Haus rütteln, dann fällt es in sich zusammen, eben weil es nur auf Sand gebaut ist. Und interessant, er fährt dann aber fort und er sagt, ja, da gibt es auch Menschen, die eben Jesus glauben und die das Wort Gottes zum Fundament haben, aber deren Lebensgebäude wird genauso von Regen, Ströme und Winde und so weiter ergriffen. Aber weil ihr Gebäude auf den Felsen gebaut ist, bricht es nicht zusammen. Und dieser Fels, erklärt uns die Bibel, dieser Fels ist Jesus Christus, der ewige Halt. Ich darf Sie hier mal ganz persönlich fragen, worauf ist Ihr Lebensgebäude gebaut? Merken Sie jetzt in diesen Tagen, dass es auf Sand gebaut ist oder auf Fels? Haben Sie in allen Unruhen Ruhe und sind geborgen und gesichert, was auch passiert? Vielleicht mit dem eigenen Leben passiert. Es kann uns ja auch treffen. Sehen Sie, weil wir dabei sind, uns von Gott zu lösen, sind wir im buchstäblichen Sinne gottlos geworden. Gottlos. Und darum sind wir haltlos. Und darum sind wir machtlos. Und darum sind wir kopflos und von der Angst und der Hysterie hin und her gewoben. Und darum rät uns die Bibel, das felsenfeste Wort Gottes. Fragt nach dem Herrn und nach seiner Macht. Sucht sein Angesicht alle Zeit. In einem bekannten Liedtext, ich glaube von Manfred Siebald, heißt es, es geht ohne Gott in die Dunkelheit, aber mit ihm gehen wir ans Licht. Ohne Gott macht die Angst sich breit, aber mit ihm fürchten wir uns nicht. Das Wort Gottes sagt uns, Jesus Christus ist derselbe gestern, heute und auch in Ewigkeit. Oder sie sagt uns weiter, das war Hebräer Kapitel 13, Vers 8. In Offenbarung 1, Vers 8 heißt es, ich aber bin das Alpha und das Omega, spricht der Herr Gott, der da ist und der da war und der da kommt, der Allmächtige. Also als die hier gesungen haben, ja, 2 Generationen. Gott wird immer noch da sein. Wenn wir auch weg sein sollten, ist er immer noch da. Und unsere Welt geht ja nicht unter jetzt an einem,
Coronavirus oder anderen schrecklichen Ereignissen oder an Umweltereignissen. Nein, Gott ist da, der diese Welt hält, aber er will uns etwas sagen und darum klopft er an. Jesus war zu allen Zeiten die Hoffnung für die, die an ihn glauben. Unsere Welt ist doch nicht dem Schicksal überlassen. Mit allem, was Gott tut, verfolgt er einen Sinn. Den Sinn, uns wieder ins Bewusstsein zu bringen, an ihn zu glauben und mit ihm zu rechnen. Eben als Philipp das Wort gelesen hat hier aus Psalm 139, von allen Seiten umgibst du uns, ja, Corona. Vers 17 heißt es hier in der Elberfelder Scofield-Bibel, für mich aber, wie schwer sind deine Gedanken, Gott? Wie gewaltig sind ihre Summen? Ja, das dürfen wir auch als Christen sagen. Und das fragt sich mancher Mensch dieser Tage, wie schwer, Gott, sind deine Gedanken? Wie können wir das alles einordnen? Wie können wir das alles verstehen? Ich glaube, nur im seelsorgerlichen Aspekt, nur aufgrund seiner Liebe, weil er uns berühren will und uns zeigen und sagen will, Leute, ich bin da. Und da sind wir dann auch beim zweiten Hauptpunkt, der lautet dann die Zuverlässigkeit des Wortes Gottes. Wir sehen also inmitten der Unsicherheiten unserer Bevölkerung, worüber wir gerade gesprochen haben, dieser ganzen Haltlosigkeit, sehen wir die Zuverlässigkeit und die Aktualität des Wortes Gottes, wie ein Fels in der Brandung. Da dieses Wort gibt so viel Halt, so viel Sicherheit. Ich war einmal bei einer Freiversammlung dabei, da hat doch einer, der diese Botschaft, die Kurzbotschaft hielt, in einer Fußgängerzone, der hat sogar die Bibel auf die Erde geworfen und hat sich draufgestellt. Würde ich jetzt nicht machen, aber damit hat er symbolisiert, das ist mein Lebensfundament, mein Lebenselixier, meine Impfung, die ich so dringend brauche für meine Seele, für die Ewigkeit. Das Wort Gottes ist keineswegs überholt. So sagt die Bibel zum Beispiel im Blick auf noch zukünftige Ereignisse vor der Rückkehr Jesu, Jesus kommt ja wieder, sozusagen Heute würde ich sagen, so, wir sehen das jetzt als Vorboten. Ja, wir dürfen das als Vorboten wahrnehmen, was zukünftig dann noch kommt. Und das, was ich Ihnen jetzt lese, diese 3 Verse, betreffen noch nicht diese Situation, die zukünftig kommt, aber wir können sie, glaube ich, schon hier und da auf heute anwenden, im Sinne als Vorboten wahrnehmen. Ich lese dazu 3 Bibelverse. Lukas 21,11. Und es werden große Erdbeben sein und an verschiedenen Orten Hungersnöte und Seuchen, auch Schrecknisse und große Zeichen vom Himmel wird es geben. Dann Lukas 21, Vers 26. Indem die Menschen vergehen vor Furcht und Erwartung der Dinge, die über den ganzen Erdkreis kommen, denn die Kräfte der Himmel werden erschüttert werden. Corona, Erdkreis. Und Lukas 21, 34, 35, ganz interessantes Wort, Aspekt auch. Und das lese ich jetzt mal bewusst nach der neuen Leben-Bibel. Seid wachsam. Lasst euch nicht von zu viel Essen und Trinken und den Sorgen des Alltags gefangen nehmen, damit euch dieser Tag nicht unvorbereitet trifft. So wie man unverhofft in eine Falle stolpert. Denn dieser Tag, der zukünftige Tag des Herrn, wird über alle hereinbrechen, die auf der Erde leben. Was erklärt uns der Herr durch diese Verse? Wohlbemerkt,
Darin geht es um das, was noch kommen wird in der Zukunft, den sogenannten Tag des Herrn. Aber das, was wir heute erleben, sind meines Erachtens, ich denke, ich darf das sagen, sowas wie Vorboten, wie Vorschatten, wie bereits ein Anklopfen des Herrn. Was erklärt uns der Herr in diesen Versen? Einmal, Jesus erwähnt also weltumspannende apokalyptische Ereignisse, wozu dann unter anderem auch Seuchen gehören, also Pandemien. Das haben wir heute. Dann erklärt uns der Herr, die Menschen werden Angst bekommen. Die Menschen werden Angst bekommen. Merken Sie, wie aktuell die Bibel ist? Jesus hat gesagt, Himmel und Erde werden vergehen, meine Worte werden nicht vergehen. Die Menschen werden Angst bekommen von dem, was noch zu erwarten ist. Sie ahnen, da ist noch Schlimmeres im Anzug. Wie wird sich alles entwickeln? Was hat es für wirtschaftliche Folgen? Reichen die Lebensmittel? Was kommt denn noch alles auf uns zu? Ist das nicht hochaktuell? Jesus sagt in diesem Zusammenhang weiter, dass diese Dinge über den ganzen Erdkreis kommen, über alle, die auf dem ganzen Erdboden wohnen. Also, ja, wie eine Corona, ein Kranz, der die ganze Welt erfasst und es wird plötzlich kommen, sagt er, unverhofft, so wie man unbemerkt in eine Falle tritt. Darum sagen andere Bibelübersetzungen, die Luther, es kommt wie ein Fallstrick über uns. Auf einmal ist es da. Der Herr klopft an. Niall Ferguson, das ist ein Historiker, Professor an verschiedenen Universitäten gewesen und Instituten. Und der hat einen Artikel geschrieben in der Neuen Zürcher Zeitung. Und da schreibt er unter anderem in Bezug dieses Virus, es kam aus dem Nichts. Es wird nicht so schnell wieder verschwinden und es gibt kein Heilmittel dagegen. Das Coronavirus verunsichert eine schon verunsicherte Welt. Die Folgen zeichnen sich erst langsam ab. Also aktueller könnten doch die Worte der Bibel, die Worte unseres Herrn Jesus Christus, der da wiederkommt, nicht sein. Und ich glaube, es ist Gnade, dass er anklopft, um uns zu warnen. Zudem, und das finde ich auch interessant, zudem passiert gegenwärtig genau das, wovor Jesus warnt. Ihr Christen, hört zu. Lasst euch nicht von zu viel Essen und Trinken und den Sorgen des Alltags gefangen nehmen. Also das ist ja schon fast humorvoll. Wenn man da sieht, also ich habe Bilder zugeschickt bekommen, unter anderem auch von unseren Kindern, von anderen Leuten in Supermärkten, also diese ganzen Hamsterkäufe wegen der Lebenssorgen, zu Recht, zu Unrecht. Naja gut, ich will jetzt nicht dagegen reden, aber auch nicht unbedingt dafür. Die Regale waren leer. Ich gehe morgens, wenn ich da ein bisschen Sport mache, samstags morgens, dann gehe ich immer in einen Supermarkt und dann kaufe ich da ein paar Brötchen. Und ich sage Ihnen, gestern Morgen, Samstagmorgen das war um 8, irgendwie nach 8, zwischen 8 und 9 Uhr, der Supermarkt war brechend voll. Manche machen ja da schon Witze und die sagen, morgens um 5 Uhr sind es die Deutschen, die schon ihre Handtücher auf die Einkaufswegen legen, um die zu reservieren. Als Scherz, ja, in Bezug des Urlaubs und der Liegestühle. Aber durch diese ganze Situation, liebe Freunde und liebe Geschwister und liebe Christen, durch diese ganze Situation, warum erwähnt Jesus das so? Er will etwas aufdecken. Er will etwas aufdecken. Mit dem, dass wir uns so eindecken, will er etwas aufdecken. Unseren geistlichen Stand.
Den Gott des Himmels lässt man außen vor und man meint fälschlicherweise, dass die Erde alles sei. Und da wird der Mensch sogar brutal. Es gab Geschäfte, in denen man sich schon man hat sich angeschrien und man ist schon fast handgreiflich geworden. Ich sage es noch einmal ganz bewusst, werden wir durch die derzeitigen Ereignisse vorgewarnt? Anders ausgedrückt, haben uns die apokalyptischen Reiter gestreift? Erleben wir von Gott gesandte Vorboten? Der bereits erwähnte Ferguson schreibt weiter in dieser NZZ, ich zitiere, heutzutage hat die Welt mit allen 4 apokalyptischen Reitern zu tun. Pestilenz, Krieg, Hunger und Tod. Da haben wir zunächst natürlich die inzwischen als Covid-19 bekannte Pestilenz, das neue Coronavirus. Krieg herrscht in Syrien. Und in den Straßen Indiens bahnt sich ein Bürgerkrieg an. Es wird auch Hunger geben, wenn die Heuschrecken nicht aufhören, die Ernten Ostafrikas und Südasiens zu vernichten. Und 2020 wird es mit Sicherheit mehr Todesfälle geben als in einem typischen Jahr des 21. Jahrhunderts. Die Bibel warnt oder die Bibel vergleicht, nicht warnt, die Bibel vergleicht die Zeichen der Zeit, die die Wiederkunft Jesu ankündigen, mit Wehen einer schwangeren Frau. Wehen sind schmerzhaft, aber sie sind notwendig, doch immer zu neuem Leben. Es geht ja nicht darum, das ist ja fälschlich gedacht, falsch gedacht. Ja, jetzt kommt der Weltuntergang. Nein, die Bibel sagt da ganz was anderes, kommt kein Weltuntergang. Durch die Wehen hindurch kommt neues Leben. Welche Frau würde sagen, jetzt sterbe ich? Wenn sie das Kind in den Armen hält, neues Leben, ist sie glücklich und vergisst bald sogar die schlimmen Schmerzen der Geburt. Und so ist unsere Weltzeit diesen Wehen ausgesetzt in der Zukunft, damit Jesus zurückkommt, neues Leben. Und dieses neue Leben bringt für seine neue Welt, darum geht es. Aber es geht durch eine Wehenszeit. Das ist die Botschaft. Und wir werden in diesen Tagen zumindest daran erinnert. Und ich sage es wieder, der Herr klopft an der Türe. Jesus kommt zurück. Ein Bibelvers, Hebräer Kapitel 2, Vers 5 und dann noch Vers 9a. Denn nicht Engeln hat er den zukünftigen Erdkreis unterworfen, Corona, von dem wir reden. Und dann heißt es, wir sehen aber Jesus. Der zukünftige Erdkreis gehört ihm. Es heißt, er wird vom Himmel her wieder in den Erdkreis treten. Jesus kommt. Das Wort Gottes ist ein festes, zuverlässiges, prophetisches Wort, das uns die Zukunft in der Wahrheit voraussagt. Und Gott klopft an und er will uns sagen, Leute, es geht doch um viel mehr. Die Erde ist doch nicht alles. Er möchte, dass wir nicht ohne ihn in die Ewigkeit gehen, ohne ihn die Ewigkeit verbringen. Er möchte nicht, dass wir das angebotene Gnadengut in Jesus Christus verpassen oder versäumen oder verschlafen. Und darum klopft er an. Er weckt uns, er rüttelt an uns. Er gibt sich zu erkennen, er rüttelt und weckt dich ganz persönlich, der du den Glauben an Jesus verloren hast. Der sagt, komm zurück. Der Herr will uns zeigen, ganz einfach, dass es ohne ihn nicht geht. Und dazu sage ich Halleluja. Jeder Bacillus, jeder Virus deutet auf die Folge des Sündenfalls. Darum sagt die Bibel, mach uns bewusst, wie kurz das Leben ist, damit wir unsere Tage weise nutzen. Nun,
Wo liegt die Lösung? Wo die Rettung? Wo die Antwort? Das wäre der dritte Punkt. In der Krone des Kreuzes. Herrlich. Ich sag mal Kreuz kontra Corona. Oder Corona des Kreuzes kontra Coronavirus. Unsere Welt ist nicht heil, nein, aber sie ist heilbar. Dein Leben ist nicht heil, nein, aber es ist heilbar in der Seele. Aber nur durch den, der in Gerechtigkeit wiederkommt. Jesus ist ja das erste Mal gekommen. Ich meine, das, was wir an Katastrophen erleben überhaupt, ist das, auch Viren, Bazillen und so weiter, das sind ja alles Folgen des Sündenfalls. Wo sollte das sonst herkommen? Und immer haben wir diesen Kampf zwischen Gut und Böse. Das ist ein Abbild von dem, was in Ewigkeit passiert. Zwischen Gott und seinem Widersacher. Zwischen der Heiligkeit Gottes und der Sünde. Und Gott möchte den Menschen herausziehen und für sich gewinnen. Und dafür ist Jesus Christus gekommen, um den Sündenfall aufzuheben. Er ist der Retter. Und er ist für die ganze Welt da, für den gesamten Erdkreis. Als Jesus am Kreuz hing, bald haben wir schon Ostern, da hatte er eine Dornenkrone auf. Und über seinem Haupt stand in den damaligen Weltsprachen übrigens, das ist auch interessant, ja, die ganze Welt, die Corona der Welt, ja, der ganze Erdkreis soll es verstehen. Das ist Jesus der Nazarener, der König der Juden. Das ist der Erlöser Gottes. Die Dornenkrone wurde dann zum Triumph und Jesus zum Triumphator über Hölle, Tod und Teufel. Jetzt ist er für jeden, der glaubt, der Retter, und bei seiner Wiederkunft wird er der Erlöser der gesamten Schöpfung, die gefallen ist. Und über ihn ist heute zu lesen und über seine Rückkehr ist zu lesen in der Offenbarung 19, 11 und 12. Dann sah ich den Himmel geöffnet und auf einmal erschien ein weißes Pferd. Der Reiter heißt der Treue und Wahrhaftige. Er führt einen gerechten Krieg und richtet gerecht. Seine Augen lodern wie Feuerflammen. Auf seinem Kopf trägt er eine Krone, die aus vielen Diademen besteht. Ich persönlich könnte mir vorstellen, im Blick auf die Dornenkrone, für jede Dorne ein Diadem. Jesus ist die Zukunft. Und wir benötigen mehr denn je das starke Wort vom Kreuz. Ich weiß, das ist in unserer Zeit vielen zur Torheit geworden. Viele weichen ihm aus. Gott wird für die Tür gestellt. Aber für die, die glauben, war es und wird es immer eine Kraft sein, die erfahrbar ist. Jesus ist von den Toten auferstanden und er wird wiederkommen. Und die Zeichen der Zeit führen uns ihm entgegen, seiner neuen Welt, in der es kein Leid mehr gibt. Nur er ist der Fels für alle unsere Lebenslagen, für alle Coronas unseres Lebens. Denn das darf ich hier auch sagen, es gibt ja nicht nur den Coronavirus, es gibt ja auch die Corona-Einsamkeit oder die Corona-Schuld, das Corona-Gewissen, die Corona-Verzweiflung, Schmerz, Sucht und Leid. Ich sagte es bereits, auch ohne Coronavirus ist unsere Welt doch krank, oder nicht? Und wie geht es Ihnen denn, wenn es Ihnen gut geht? Geht es Ihnen gut? Geht es Ihnen dann wirklich gut? Oder merken Sie nicht immer wieder zwischendrin, da fehlt mir doch was, ich habe ja gar kein Fundament, wenn es drauf ankommt.
Jesus wird in der Bibel Retter genannt, Erlöser, Befreier, Heiland. Wer an ihn glaubt, findet ins Leben zurück. Und Jesus sagt, in der Welt habt ihr Angst, und das sagt er an ihn gläubigen Menschen, in der Welt habt ihr Angst, aber seid getrost, ich habe die Welt überwunden. Da erinnert er uns an sich. Ihr habt Angst, aber in der Angst könnt ihr getrost sein. Interessant, man denkt, das ist ja fast ein Widerspruch. Nein, in der Angst dürfen wir getrost sein, denn er hat die Welt überwunden. Und wenn er unser Herr ist, ach herrlich. Außerdem sagt uns dieser Vers, ja, Christen haben auch Angst. Ich kenne auch Ängste. Christen kommen auch in Unglücke. Christen werden auch krank. Christen müssen auch sterben. Ja, aber sie dürfen wissen, dass Jesus überwunden hat und dass er eine ganz andere Perspektive gibt. Denn mit ihm hört das Leben ja hier gar nicht auf. Es ist ja schlimm, wenn ich diesen Jesus nicht habe, dann ist ja alles auf diese Erde bezogen und dann ist ja mit dem Lebensende alles aus, da habe ich ja gar keine richtige Hoffnung. Aber mit ihm, es ist doch ein Unterschied, ich habe mir ein Beispiel überlegt, es hinkt vielleicht ein bisschen wie immer mal so die menschlichen Beispiele, aber es ist doch ein Unterschied, ob ich an einer angsteinflößenden Bergwand hänge, sagen wir mal an der Eiger Nordwand, ohne Sicherheit, mit lebensgefährlichem Steinschlag. Und ich ohne Sicherheit in die Tiefe falle oder mich der Steinschlag eben trifft. Oder ob ich von jemandem vollkommen gesichert bin und ich weiß, dass er mich wohlbehalten ans Ziel bringt. Ich bin auch dann gesichert, sollten mich die Steine treffen. Er ist bei mir. Christen dürfen wissen, Römer Kapitel 8, Vers 35, wer wird uns scheiden von der Liebe des Christus? Mensch, was ist das ein Wort, liebe Leute? Wer wird uns scheiden von der Liebe des Christus? Drangsal oder Angst? Verfolgung oder Hungersnot oder Blöße oder Gefahr oder Schwert? An anderer Stelle heißt es, von allen Seiten umgibst du mich und hältst deine Hand über mir. Das hat Philipp gelesen in Psalm 139, Vers 5. Von allen Seiten umgibst du mich. Das nenne ich Corona. Mitten in dieser Weltsituation oder wenn wir älter werden oder wenn wir an unsere Grenzen kommen, was ist das schön zu wissen? Von allen Seiten umgibst du mich. Du durchwebst ja alles und hältst deine schützende Hand über mich. Liebe Freunde, Jesus gibt uns den besten Rat. Euer Herz erschrecke nicht. Glaubt an Gott und glaubt an mich. Herrlich. Da verliert unser Leben den Schrecken. Angst können wir haben, ja. Euer Herz erschrecke nicht. Glaubt an Gott und glaubt an mich. Tun Sie das? Gott weiß, was er tut. Und seine Absichten sind seelsorgerlich gemeint, selbst wenn es durch Schmerzen geht. Ich möchte noch einmal darauf aufmerksam machen, auf Offenbarung Kapitel 3, Vers 19, wo der Herr sagt, er klopft an. Da heißt es ja, so mache ich es mit allen, die ich liebe. Wir leben in einem christlichen Abendland. Wir sind christlich geprägt, aber wir lassen das Christentum los. Und doch liebt uns Gott. Ich decke auf, was bei ihnen verkehrt ist. Ich weise sie zurecht und dann rät er uns, mach Schluss mit deiner Gleichgültigkeit, kehr um. Merkst du nicht, dass ich vor der Türe stehe und anklopfe? Wer meine Stimme hört und öffnet, zu dem werde ich hineingehen. Tun Sie das doch. Beten Sie zu Jesus Christus und bekennen Sie ihm Ihr Leben. Sagen Sie ihm, ja Herr, mein Leben ist irgendwo kaputt. Es kommt an seine Grenzen.
Und da gibt es Schuld in meinem Leben und da gibt es Nöte in meinem Leben. Und da habe ich so viel verkehrt gemacht in meinem Leben. Und ich habe keine richtige Perspektive, keinen Ausblick. Bekennen Sie doch ihm Ihr Leben, aber auch Ihre Sehnsüchte. Ich möchte so gerne, dass es anders wird. Und Ihren Glauben, Herr Jesus, ich will an dich glauben. Ich öffne dir mein Herz, ja, wie ein Kind, ja. Komm rein. Und wir Christen, damit möchte ich jetzt schließen, wir Christen können viel lernen von der gegebenen Situation. Wenn man das jetzt alles so beobachtet, was da vor sich geht, lassen Sie mich das bitte noch sagen. Wir können sehr viel lernen. Zum Beispiel, es wird sehr gut recherchiert und informiert. Ja, wie ist das denn mit uns Christen? Lesen wir überhaupt noch in der Bibel? Recherchieren wir? Informieren wir? Geben wir das Evangelium weiter? Unseren Freunden und Bekannten, die jetzt in Unruhe und Angst sind. Was tun wir für das Evangelium? Sind wir Mitkämpfer, Mitstreiter zur Verbreitung dieses Evangeliums des Heils? Noch etwas, man scheut keine Kosten, keine Mühen, um Hilfe zu schaffen. Die Schweizer Regierung allen voran stellt erst einmal 10 Milliarden zur Verfügung, damit Menschen, die eventuell auf ihr Gehalt verzichten müssen, versorgt bleiben. Und viele andere Hilfsmöglichkeiten. Ich habe mich auch da gefragt, ich schlage auch an meine Brust. Ich sage, wie ist das mit uns? Was tun wir denn? Da ist zu lesen, dass in den Städten, in den großen Städten, wo es diese Tafeltische gibt zur Versorgung der Obdachlosen und so weiter, damit die ihr Essen bekommen, das lässt alles nach. Die Leute geben nichts mehr, weil sie alles für sich horten. Und die Spenden gehen zurück. Jetzt gerade sollten wir uns doch einsetzen und nach dem Reich Gottes trachten, damit das Evangelium verkündigt wird. Übrigens, man ist auch wachsam und man trifft Vorsichtsmaßnahmen, nicht wahr? Damit man nicht angesteckt wird von dieser Krankheit. Da gibt es Ratschläge, Verordnungen, was weiß ich, Empfehlungen, Schutzmasken, Desinfektionsmittel. Bleiben Sie von Orten fern, wo Gefahrenpotenzial ist, damit Sie nicht angesteckt werden. Ja, das ist doch auch alles interessant. Und dann ist man noch, das hört man auch, wenn die Regierenden sprechen und die Behörden, man ist in der Umsetzung aller Bestimmungen doch auf große Konsequenz bedacht. Tja, das alles können wir natürlich geistlich anwenden, nicht wahr? Wir sollten uns Rat suchen im Wort Gottes, wir sollten den Anordnungen des Wortes folgen, wir sollten es weitergeben und wir sollten Orte meiden, wo uns die Sünde, das Gottlose anstecken könnte. Ja? Fliehet, heißt es immer wieder in der Bibel. Fliehet der Sünde, fliehet den jugendlichen Lüsten, fliehet den Irrlehren. Jeder Sektiererei, jeder Verführung, widersteht dem Teufel, dann flieht er von euch. Und da gibt es so viele Ratschläge. Und seid konsequent. Kann man viel lernen. Und noch etwas. Wir Christen, wir sollten wieder mehr Wert legen auf die Botschaft der biblischen Prophetie. Ja, ob das alles so zu verstehen ist und mit Jesu Wiederkunft und überhaupt mit der Offenbarung. Wir wollen uns mit anderen positiven Sachen beschäftigen, ja sicher. Jemand schrieb, erzähl ihnen, Corona kommt und sie bereiten sich alle vor. Erzähl ihnen, Jesus kommt und nichts passiert. Die Rettung der Welt trägt einen Namen: Jesus Christus. Das Corona-Fieber mag vergehen und alles wieder in den gewohnten Alltag zurückkehren, aber die nächsten Ereignisse warten schon. Darum heißt es in der Bibel, wachet und bitte lass dich jetzt erwecken.
wenn dich etwas berührt, lass dich jetzt erwecken. Ich möchte es einfach noch einmal lesen. Offenbarung 13, 9 bis 20. Vielleicht können wir die Melodie einspielen, noch einmal von dem Lied. So mache ich es mit allen, die ich liebe. Ich decke auf, was bei ihnen verkehrt ist, und weise die zurecht. Darum mach Schluss mit deiner Gleichgültigkeit und kehr um. Merkst du nicht, dass ich vor der Türe stehe und anklopfe? Wer meine Stimme hört und mir öffnet, zu dem werde ich hineingehen. Erlauben Sie mir noch ein Gebet. Liebevoller Vater, danke, dass du so gut bist, dass du uns rüttelst, uns erwecken willst, aber auch allen Trost spendest, den wir für unser Leben und darüber hinaus benötigen. In der unaussprechlichen Gabe deines Sohnes Jesus Christus, den du über alles gekrönt hast. Herr, wir wollen dir glauben und dir vertrauen. Du hast das letzte Wort. Du kommst wieder. Gelobt sei dein Name in Ewigkeit. Wir bitten dich, dass du es schenkst, Weisheit den Behörden zu geben, das medizinische Fachpersonal zu stärken, die unermüdlich jetzt am Arbeiten sind, und dass du doch diesen Virus eindämmst. Auch da setzen wir unsere Hoffnung auf deine Gnade. Wir lassen uns aber auch warnen, Herr, denn wir wissen, es ist noch nicht das Ende. Gelobt seist du in Ewigkeit. Amen. Ich möchte es noch einmal erwähnen. Wir haben vor, eine kleine evangelistische Broschüre zu machen, Auszüge. Unsere Mitarbeiter sind jetzt wirklich am Kämpfen, am Mitkämpfen im Evangelium, dass wir das vielleicht schon Ende der Woche oder nächste Woche draußen haben können. Vielleicht stellen wir 10.000 Stück her, damit wir etwas weiterzugeben haben an unseren Mitmenschen, die sich so mit dem Virus beschäftigen. Helfen Sie uns im Verteilen, im Beten und wenn Sie möchten, wir wären dankbar, auch im Geben. Wir wünschen Ihnen allen Gottes Segen. Der Friede Gottes, der höher ist denn alle menschliche Vernunft, der bewahre unsere Herzen und Sinne in Christus Jesus, bis dass er kommt. Und wir bitten dich, Herr, komme bald. Amen. Eine gesegnete Woche.